So Leute, weiter geht's mit Yoshi und ich habe beim letzten mal vergessen, denn Mein Eindruck hat mich nicht getäuscht Ich habe irgendwo in den Wolken, habe ich was vergessen Und deshalb muss ich nochmal anfangen Und das Vergessene holen Ah, ich mache hier einen schnellen Durchlauf Dann geht es So Bis hierhin war ja noch alles klar Ein bisschen Beilung So, so, so und so Komm du Flugdigimon-Machine Und Eww Hoch da Ah, denn hier gibt es nicht nur Münzen, nein Sondern auch eine fette Sonnenblume Ist äußerst wichtig Sehr schön Und hier das grüne Fahrrad für ganz Arme So, hier war die Stelle, genau Und zwar müsst ihr aufpassen Hier auf das rote Dingens zu springen Denn Rote Münze, Blume, rote Münze Die habe ich beim letzten mal Vergessen Wow, der war knapp Muss ich doch jetzt mal Zugehen Ach du heiliger Nein, der ist weg Wow Aber jetzt So Freunde Jetzt sind wir wieder an der Stelle Jetzt kann es auch weitergehen Ganz normal Gechillt Und die Audrey ein bisschen ärgern hier Was, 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 nein Oh, keine Lust nochmal So, da bin ich wieder Ich habe euch das Ganze hier mal erspart Den Schindluder, den sie da mit mir treiben Hinter der versteckten Wand, die man wegschießen kann Also da bräuchte man mindestens noch ein Ei Oder hier so ein S Äh, da gibt es natürlich nur drei Münzen und eine Blume Und hier ist der einzige Checkpoint im Level Wow, das ist echt krank Und hier einfach nur schnell sein Eww Da oben noch Oh, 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 Vorsicht So So Hier gibt es die Eine oder andere Münze noch Und hier bröckelt alles gemütlich unter einem weg Ach, was war das denn jetzt wieder? Ey, ist ja nicht wahr jetzt Dieses blöde Rumgehopsse hier macht mich doch ganz kirre Was, ein beknackter Level Oh, mein Daumen tut schon weh vom Springen Ah, da oben ist eine Blume Eine sonnige Die brauche ich Den lasse ich euch mal hier Und geschafft Oh Gott sei Dank Und alles durch und voll und Rambazamba und Puffpeng Nee, er ist mal bei einer Sonnenblume stehen geblieben Ich werd beschmiert Ja, ja, komm, mach hin Oh, Kartenschnipsen Ja, bloß nicht auf den Kamek Und Jo Jo Aha Ah, Kamek Egal, waren eh nur so Blütenblumen hier Und hey, wir sind schon im Schloss Cool Wurde auch Zeit Oh, da ist der dicke Mauerwurf Dich reiß ich noch Abroxas Schloss Okay Es ist Nacht Und dunkel Ungefährliche Hymnen liegen in der Luft Aha Sehr interessant Wow Aha Boah Morgensterne Die unkontrolliert in der Gegend rumfliegen Das ist so ein kleiner Scheiger, den Schaft Und wie er da kullert Oh Tschüss Der ging da neben What the So Ha, Freunde So sieht die Sache aus Wie soll ich denn da hochkommen Ah Au Verdammt, so nicht Sage mal Danke Danke So Eis Geil Lass mich raten Ich brauche Munition Ja Sehr schön Ach so ein Ding kann ich mitnehmen Stimmt Wow Was geht mit der kurze XD Alter Hier geht's ja tierisch zur Sache Boah Sniper on the roof Boah Nein, ich zähne mal auf Es ist jetzt mal Ballon Mit diesen gestörten So, kann ich jetzt nach oben Darf ich mal Ja Ach, danke Danke Boah Boah Boah, da hab ich aber Glück gehabt Ach Ach du heiliger Ach du heiliger Geht der tierisch af Wow Und habt ihr gedacht Ich seh's nicht So, so Oh oh Es sieht aus Als könnte man hier viel falsch machen Von daher Safe Muss sein Wo geht's eigentlich hinten hin Oh Ganz normal nur Ah Ah, okay Die Lok kommt immer wieder Das heißt Ich hätte gar nicht Speichern müssen Oh, hau rein Wie soll man denn Kapiert nicht Was soll denn das gehen Hä Den kann ja nicht springen Oder so Irgendwie Da gibt's wohl nur eins Cool Hat sogar funktioniert Was ich mir gedacht hab Oh Schnell Hop Thomas Gibt Stoff Oh je Wenn das mal gut geht Und lass mich raten Ich fall genau rein Yes Okay Jetzt wissen wir auch Wie das geht Und der Sternenkreis Und der Sternenkreis Verrät uns Dass es hier oben Wow Wow Ich seh die gar nicht Ach du heiliger Ach du heiliger